Baldur. Baldur ist ein germanischer Gott des Lichtes. Baldur ist insbesondere der lichtvollste Gott. Das ist der Gott des Lichtes, des Himmels und der Schönheit. Baldur ist der Gott der Sonne, des reinen Lichts. Baldur der Gott des Frühlings, des Guten und der Gerechtigkeit. Es gibt einige Mythen um Baldur. Er wird auch als Baldur bezeichnet. Er war einer der Asen, also einer der wichtigen germanischen Götter. Baldur ist auch ein Vorname. Baldur ist aber insbesondere der lichtvolle Gott in der germanischen Mythologie.